In der Notfallapotheke eines deutschen Krankenhauses liegt ein kleines braunes Fläschchen. Darin eine klare, ölige Flüssigkeit. Wenn ein Patient mit einem akuten Angina pectoris-Anfall hereingebracht wird, bekommt er einen Tropfen davon unter die Zunge. Innerhalb von Sekunden erweitern sich seine Herzkranzgefäße und der Schmerz lässt nach. Dasselbe Fläschchen, fallen gelassen aus 1 Meter Höhe, würde mit ungünstigem Aufprallwinkel die halbe Notaufnahme zerlegen. Es enthält Nitroglycerin, den ersten Sprengstoff, der so empfindlich war, dass die Schweden im 19. Jahrhundert eigene Gesetze erließen, um ihn aus ihren Städten zu verbannen. Den Stoff, mit dem Alfred Nobel vermögend wurde und der ihn am Ende seines Lebens als Medikament begleitete. Und die Flüssigkeit, die heute jeden Tag Leben rettet, weil ihre eigentliche Wirkung nichts mit dem Sprengen zu tun hat. Aber bevor sie das alles werden konnte, musste sie überhaupt erst einmal hergestellt werden. Und der Mann, dem das gelang, hätte seine eigene Erfindung am liebsten ungeschehen gemacht. Willkommen beim Kern der Dinge. Wir reisen ins Turin des Jahres 1847 in das Labor eines Chemikers, der nach einem missglückten Experiment sein Gesicht nie wieder ohne Narben zeigen konnte. Wir schauen uns an, warum 3 winzige Atomgruppen in einem einzigen Molekül genug Energie speichern, um Stahl wie Pappe zu zerreißen. Und wir klären, wie aus dieser Flüssigkeit später ein Medikament wurde, das selbst Alfred Nobel verschrieben bekam. Abonniere den Kanal, wenn dich die Chemie hinter dem Alltag fasziniert. Ascanio Sobrero war 38 Jahre alt, höflich, methodisch, ein Mann, der jedes Experiment 3-mal überprüfte. Er hatte in Paris bei den besten Chemikern Europas gelernt und war jetzt Professor in Turin. Im Frühjahr 1847 begann er mit einer Versuchsreihe, die niemand vor ihm in dieser Form ausgeführt hatte. Er nahm Glycerin, einen harmlosen, sirupartigen Alkohol, den du heute in jeder Zahnpasta findest, und tropfte ihn langsam in eine eisgekühlte Mischung aus konzentrierter Salpetersäure und Schwefelsäure. Diese Säurekombination ist in der Chemie als Nitriersäure bekannt. Sie reißt Wasserstoffatome aus organischen Molekülen heraus und ersetzt sie durch Nitrogruppen, eine Verbindung aus einem Stickstoffatom und 2 Sauerstoffatomen. Bei Glycerin, dessen Molekül 3 Andockstellen für Wasserstoff besitzt, geschieht das gleich dreifach. Heraus kommt eine ölige, süßlich riechende Flüssigkeit. Sobrero nannte sie Pyroglycerin. Bei einem seiner frühen Tests reagierte ein Tropfen unerwartet, das Glasgefäß zerbarst und die Splitter zerfetzten ihm Wangen und Stirn. Er überlebte, aber er wusste, dass er etwas geschaffen hatte, das die Regeln der bekannten Chemie sprengte. Um zu verstehen, was Sobrero so erschreckte, musst du das Innere des Moleküls anschauen. Ein Nitroglycerin-Molekül besteht aus einem Glyceringerüst, an dem 3 Nitrogruppen wie Anhänger baumeln. Jede dieser Gruppen ist hochgespannt, vergleichbar mit einer eingerollten Stahlfeder. Sie würden lieber in stabilere, energieärmere Verbindungen zerfallen, in Stickstoffgas, in Wasserdampf, in Kohlendioxid. Im intakten Molekül bleiben sie in Position, fest verankert an ihren Bindungsstellen. Aber sobald ein Stoß, eine Erwärmung oder ein chemischer Reiz das Molekül destabilisiert, schnappen alle 3 Federn gleichzeitig zurück. Das geschieht nicht in Sekunden, es geschieht in Mikrosekunden. Aus einem einzigen Tropfen, der im Reagenzglas etwa einen Kubikzentimeter einnimmt, entsteht in dieser Mikrosekunde ein Gasvolumen von über 1000 Kubikzentimetern. Diese Volumenexpansion erzeugt eine Druckwelle, die sich mit etwa 7300 Metern pro Sekunde durch festes Material frisst. Das ist mehr als die 20-fache Schallgeschwindigkeit. Vergleich: Schwarzpulver, der Sprengstoff der Vorgängergeneration, schafft gerade einmal 400 Meter pro Sekunde. Sobrero hatte aus 3 Esslöffeln Glycerin und etwas Säure einen Stoff erzeugt, der die Sprengkraft seiner Zeit um das 18-fache übertraf. Er hielt das 1 Jahr lang geheim und schrieb Briefe an Kollegen, in denen er sie eindringlich davor warnte, mit diesem Stoff weiter zu experimentieren. Niemand hörte auf ihn. In Paris arbeitete bei demselben Lehrer, bei dem auch Sobrero studiert hatte, ein junger Schwede namens Alfred Nobel. Nobel kam aus einer Familie, die in Russland Waffen produzierte, und er sah in der italienischen Erfindung nicht das, wovor Sobrero warnte, sondern das, was möglich war. Zurück in Schweden begann er ab 1860 in einer kleinen Fabrik im Stockholmer Vorort Heleneborg Pyroglycerin in industriellen Mengen herzustellen. Er ließ es durch ein neues Patent zünden, das sogenannte Initialzündhütchen, das die Detonation kontrolliert auslösen konnte. Die Fabrik verkaufte ihr Produkt an Bergwerke in ganz Europa. Am 3. September 1864, kurz nach 10:30 vormittags,
verschwand das Gebäude von einer Sekunde auf die andere in einer Druckwelle, die bis ins Stockholmer Stadtzentrum zu hören war. 5 Menschen starben. Unter ihnen Alfreds 20-jähriger Bruder Emil, der im Labor an einer neuen Mischung gearbeitet hatte. Schweden verbot daraufhin per Gesetz die Produktion innerhalb der Stadt. Nobel verlegte sie auf einen Lastkahn, der mitten in einem See vor Anker lag, jenseits jeder Gemeindegrenze. Wenige Jahre später entlud die amerikanische Spedition Wells Fargo eine Holzkiste mit dem Inhalt am Hafen von San Francisco. Die Kiste explodierte beim Aufstellen. 15 Menschen starben. Nobel verstand, wenn er das Produkt nicht beherrschen konnte, würde es ihn ruinieren. 3 Jahre nach dem Tod seines Bruders fand er die Lösung. Er testete Dutzende poröse Materialien als Aufnahmemedium und stieß auf Kieselgur, ein weiches, sedimentäres Gestein, das aus den fossilen Skeletten winziger Kieselalgen besteht. Ein Esslöffel Kieselgur kann das Dreifache seines Eigengewichts an Flüssigkeit aufsaugen, ohne sie wieder herzugeben. Nobel tränkte das Pulver mit Pyroglycerin und presste die Mischung in zylindrische Papierhülsen. Das Ergebnis war ein knetbarer, fast tonartiger Riegel, der auf Stöße und Erschütterungen nicht mehr reagierte. Man konnte ihn vom Tisch werfen, in Wasser legen oder mit einem Hammer schlagen und nichts geschah. Erst wenn ein Zünder in den Riegel gesteckt und gezündet wurde, entlud sich die volle Sprengkraft. Nobel nannte sein neues Produkt Dynamit, abgeleitet vom griechischen Wort für Kraft. Mit Dynamit wurde innerhalb eines Jahrzehnts die moderne Welt geformt. Der Gotthardtunnel durch die Alpen, der Suezkanal in seiner ausgebauten Form, die Eisenbahnstrecken durch die Rocky Mountains in Nordamerika. Sobrero erlebte den Aufstieg seiner Erfindung mit bitteren Gefühlen. Er verfasste in den 70er Jahren des 19. Jahrhunderts einen Artikel, in dem er sich beklagte, dass sein Name in den Kommerzialisierungsgeschichten nirgends mehr auftauche. Als er 1888 starb, war Alfred Nobel einer der reichsten Männer Europas. Sobrero hatte bei seinen frühen Versuchen noch etwas anderes festgestellt, das er in einer Fußnote festhielt. Schon eine Berührung mit der Zungenspitze löste bei ihm innerhalb von Minuten ein pochendes Pulsieren hinter der Stirn aus, das mehrere Stunden anhielt. Andere Chemiker bestätigten das. 40 Jahre später griff der englische Arzt William Murrell diese Beobachtung auf. Er hatte den Verdacht, dass eine Substanz, die so präzise die Blutgefäße im Kopf erweitert, dass sie Schmerz auslöst, vielleicht auch die Blutgefäße rund um das Herz erweitern könnte. Er testete winzigste Dosen an Patienten mit Angina pectoris, einer schmerzhaften Verengung der Herzkranzgefäße. Die Wirkung war frappierend. Innerhalb von 2 bis 3 Minuten verschwanden die Brustschmerzen. Der Mechanismus dahinter blieb über ein Jahrhundert lang ein Rätsel. Erst 1998 erhielten 3 Forscher den Nobelpreis für Medizin, weil sie zeigten, dass der menschliche Körper Nitroglycerin in Stickstoffmonoxid umwandelt, ein Gas, das die glatte Muskulatur in den Gefäßwänden entspannt. Den Preis, den Alfred Nobel mit den Erträgen seines Sprengstoffs gestiftet hatte, bekamen sie für die Erforschung genau dieser Substanz. Alfred Nobel selbst bekam in seinen letzten Jahren von seinem Arzt Nitroglycerin gegen sein eigenes Herzleiden verschrieben. Er weigerte sich, es einzunehmen. In einem Brief schrieb er: „Ist es nicht die Ironie des Schicksals, dass mir Nitroglycerin verordnet wird? Sie nennen es Trinitrin, um die Apotheker und das Publikum nicht zu erschrecken." In den 40er Jahren des 20. Jahrhunderts wurde in den Vereinigten Staaten ein Verwandter von Nitroglycerin synthetisiert: PETN oder Pentaerythrite-Tranitrat. Dieser Stoff folgt demselben Prinzip wie sein älterer Bruder, also gespannte Nitrogruppen, die ihre Energie in einer Detonation entladen. Aber er ist stabiler, lagerfähiger und sprengstärker. PETN ist heute der Hauptbestandteil von militärischen Plastiksprengstoffen wie Semtex und einer Komponente in C4. Die Sprengkapseln, die in modernen Steinbrüchen, in Tunnelbauten und in der Demolition von Hochhäusern verwendet werden, gehen alle auf diese chemische Familie zurück. Sobreros Tropfen war der Anfang einer Linie, die bis zur Sprengtechnik des 21. Jahrhunderts reicht.